Diese Bilder erreichen uns von den HR-Kollegen im Studio Kassel. Starkregen, Blitze und vor allem viel Hagel. Am Nachmittag zog eine große Gewitterzelle vom Upland über Bad Arolsen in Richtung Kassel. Das Ausmaß, wie befürchtet, die Regenmengen enorm, Straßen wurden überflutet. Vereinzelt stürzten in Kassel auch Bäume um. Hier zeigen Bilder aus Ehlen im Habichtswald, mit welcher Wucht das Unwetter gewütet hat. Dieses Video erreicht uns aus Affoldern am Edersee. Vor allem die großen Hagelkörner sind eine Gefahr. Derzeit zieht dieses Gewitter von Kassel in Richtung Niedersachsen ab.